Ich begrüße sehr herzlich Bodo Ramelow. Bodo Ramelow ist Fraktionsvorsitzender von Die Linke in Thüringen, ist Herausgeber eines Buches, was auch hier vorliegt, Schreddern, Spitzeln, Staatsversagen. Bodo Ramelow befasst sich als Herausgeber, aber auch in seiner politischen Arbeit ganz viel und ganz stark mit Geheimdienstaktivitäten in Deutschland, natürlich besonders aktuell die NSU-Mordserie. Parallel dazu Sergio Barni, wie ihr alle wisst, ist am Mittwoch die parlamentarische Debatte über den nun doch Abschlussbericht der Enquete-Kommission und Sergio Barni wird auch die Position von Day Lenk noch einmal darstellen und vor allem auch die Etappen, die dazu geführt haben. Aber zuerst einmal, Serge, an dich das Wort. Also ich komme jetzt aus diesem Untersuchungsausschuss, der jetzt leider seine Arbeiten abschließt. Man kann sich fragen, weshalb nimmt man überhaupt teil als Linker an einer solchen Untersuchung? Werden da wirklich Kernfragen angeschnitten? Ist das die Mühe wert? 50 Versammlungen immerhin haben stattgefunden. Der Bericht, der vorliegt, ist nicht ideal. Wie ihr wisst, habe ich mich auch dazu enthalten, was ein bisschen schlecht verstanden wurde, vielleicht bei einem Teil der Leute, die glaubten, ich hätte mich zu jung enthalten. Was aber natürlich nicht der Fall war, es ging ja bei der Abstimmung um den Gesamtbericht auch um den Gesamtbericht. Und der Gesamtbericht enthält zwar einige sehr interessante Schlussfolgerungen und Enthüllungen, die besonders für den Premierminister sehr kompromittierend sind, würde ich sagen. Ich gehe jetzt nicht darauf ein, auf diesen Aspekt, der auch schon hinlänglich, glaube ich, bekannt sein dürfte durch die Presse, die das ja sehr breit aufgegriffen hat. Leider hat die Presse nicht so sehr thematisiert die Frage, weshalb braucht man überhaupt einen Geheimdienst und was tut so ein Geheimdienst den ganzen Tag lang? Das ist aber die Frage, die mich vor allem interessiert hat. Ich versuche mal ein bisschen darzustellen, nach den Erkenntnissen, die ich jetzt gewonnen habe, da ich ja jetzt auch freier sprechen kann über diese ganze Sachen. Wir haben schon parteiintern immer wieder über die ganze Sache gesprochen, aber nach außen hin als Mitglied einer Untersuchungskommission muss man sich einer gewissen Zurückhaltung unterwerfen, weil sonst einfach die Arbeiten auch nicht mehr möglich sind. Und geht mal Mikro. So. Nee, het geht opgeholt oder wie? Dat geht nicht in die Mikro. Der Mensch den du so und dann da geht es. So. Also ich denke nicht, dass das Ganze eine Ablenkung war oder eine unnütze Tätigkeit. Ich habe die Einsicht gewonnen, dass Geheimdienste, von denen in Luxemburg ja nicht allzu viel gewusst ist, dass die, wie der vorherige Geheimdienstchef Charles Hoffmann, der übrigens Chef war zur Zeit der Bombenattentate, wie der gesagt hat, der Service de Renseignement, also das ist der Geheimdienst, spielt nun mal eine wichtige Rolle in Luxemburg, auch wenn gewisse Leute das nicht wahrhaben wollen, sagte er in einem Artikel am Anfang der Arbeiten. Als die Arbeiten anfingen, hat er ein Interview darüber gegeben. Der frühere Staatsminister Jacques Santer hat hämisch am Schluss seiner Anhörung gesagt, ihr werdet sowieso nichts herausfinden, denn geheim ist eben geheim und das ist so. Und da hat schon jeder Mann im Land gedacht, dass das auch wohl schon so ausgehen werde. Ich denke aber, wenn man sieht, zu welchen politischen Konsequenzen heute diese ganze Arbeit geführt hat, dann sieht man ganz klar, dass dieser Untersuchungsausschuss vielleicht zum ersten Mal in Luxemburg wirklich etwas bewegt hat und auch, glaube ich, manches herausgefunden hat. So, der Geheimdienst, ich sage jetzt der SREL, wie wir sagen in Luxemburg, das ist der Service de Renseignement de l'État luxembourgeois,
beschäftigt 60 Leute insgesamt. Ich finde, dass das in einem kleinen Land von 1,5 Million Einwohnern relativ viel ist. Das sind Agenten, das sind Quellenführer, wie sie das nennen. Das sind die Leute, die mit den informellen Mitarbeitern, wie das in DDR-Zeiten hieß, zusammenarbeiten. Das heißt, die Informanten auf dem Terrain, die in den Organisationen eventuell sind und die ihnen wichtige Informationen liefern. Der Geheimdienst beschäftigt auch dann Analysten. Das sind dann meistens akademisch gebildete Leute, die das untersuchen, was da an Material angesammelt wurde durch die verschiedenen geheimdienstlichen Formen der Auskundschaftung. Das geht von Ausspionieren, von Verfolgen, von Einklinken in die elektronischen Verbindungsdaten, über Trojaner und so weiter. Das ist eine sehr weit gefächerte Panoplie von Untersuchungsmethoden, die dort angewendet werden, allesamt natürlich geheime Methoden, von denen die Leute, die davon betroffen sind, nichts wissen. So. Man muss verstehen, was ist eigentlich die Aufgabe dieses Geheimdienstes? Manche denken, das ist also eine Art Polizei. Und gerade das, glaube ich, ist nicht der Fall. In der Dienstanweisung des Geheimdienstes steht folgender Satz, den ich als sehr wichtig empfinde. Die Orientierung des Dienstes resultiert im Respekt der gesetzlichen Kompetenzen aus den politischen und ökonomischen Prioritäten, die von der Regierung festgelegt werden. So, das heißt, der Geheimdienst ist ein politisches Instrument im Dienste der Exekutive. Und er hat nicht zum Ziel die Vereitelung, auch nicht in einem frühen Zustand von Straftaten. Und ich glaube, man muss immer das vor Augen behalten, wenn man bewerten soll, welche Funktion ein solcher Dienst eigentlich in einer Gesellschaft hat. Die Definition laut Gesetz ist eben, dass der SREL präventiv arbeitet mit allen geheimdienstlichen Methoden, dass er Informationen herbeischafft, sie analysiert und behandelt auf zwei Gebieten. Erstens, also man muss dazu sagen, nicht in Deutschland gibt es mehrere Geheimdienste, in den meisten anderen Ländern auch. In Luxemburg gibt es nur einen Geheimdienst und der erfasst dann ein relativ weites Feld. Erstens die Bedrohung durch Spionage, Einmischung einer ausländischen Macht, Terrorismus, Verbreitung von nicht konventionellen Waffensystemen, die sogenannte Proliferation. Und zwar dann, wenn das die Integrität des Territoriums, die Souveränität und Unabhängigkeit, die Sicherheit der Institutionen, das reguläre Funktionieren des Rechtsstaates, das sind also alles sehr breite Formulierungen, oder die Sicherheit der Bevölkerung in Frage stellt. Die erste Funktion des Geheimdienstes ist also, die Bedrohung der Sicherheit Luxemburgs abzuwenden, aber auch der Allianzen, der Bündnisse, in denen Luxemburg ist, das heißt die NATO und auch einer solchen Institution zum Beispiel wie der Europäischen Union. Das heißt alle Institutionen, auch die ihren Sitz in Luxemburg haben. Das ist, kann man sagen, der internationale Teil der Aktivitäten des Geheimdienstes. Man arbeitet dort in Hunderten von Komitees zusammen, in bilateralen Beziehungen mit den Diensten. Die wesentlichen Dienste, mit denen zusammengearbeitet sind natürlich die französischen und die deutschen, aber auch der CIA oder der Mossad aus Israel zum Beispiel. Und nicht zu vergessen, der englische Geheimdienst, der ein sehr wichtiger, auch historisch gesehen, ein sehr wichtiger Partner ist des unsrigen Geheimdienstes. Man macht also gegenseitigen Informationsaustausch. Das ist sehr wichtig. Die Betonung liegt auf gegenseitig. So wie man uns immer gesagt hat, man muss auch liefern können, man muss auch Informationen liefern können, sonst bekommt man keine Informationen. Und ich denke, das Prinzip der Zusammenarbeit ist auch ein sehr wichtiger Motor der Aktivitäten. Der Dienst impulsiert dauernd neue Aktivitäten, wenn Anfragen aus dem Ausland kommen, Sachen nachzusehen und so weiter. Das heißt, diese administrative Zusammenarbeit der Dienste, auch zum Beispiel bei der Terrorismusbekämpfung, ich komme noch darauf zurück, ist ein sehr wichtiger Faktor und ein sehr wichtiger Motor der geheimdienstlichen Tätigkeit. Ich würde sagen, das ist
die Internationale der Informationsbeschaffung in der Welt, in Europa, aber darüber hinaus. Es gibt keine anderen Regeln dort bei der Zusammenarbeit wie die gegenseitige Amtshilfe. Wenn jemand für die Türkei ein Terrorist ist, ist er auch für Luxemburg ein Terrorist. Das ist zum Beispiel der Fall für kurdische Unabhängigkeitskämpfer, ist das sehr klar der Fall. Die PKK steht immer noch, würde ich sagen, auf der Liste, auf der internationalen Liste der terroristischen Organisationen. Terrorismus ist ein sehr weiter Begriff. Erdogan hat die Demonstranten vor 2 Wochen als Terroristen bezeichnet. Und das geht dann sehr weit, wenn ein solcher Dienst, wie zum Beispiel der türkische, der auch in der NATO ist, nachfragt, Informationen zu bekommen über irgendwelche Türken zum Beispiel, die in Luxemburg leben, weil sie im Verdacht stehen, einer terroristischen Organisation anzugehören, dann ist es für den luxemburgischen Geheimdienst selbstverständlich, das zu suchen, nachzuforschen. Das heißt, man kann reden von gesetzlichem Rahmen in Luxemburg, Begrenzung in Luxemburg, so viel man will. Dieser Aspekt treibt immer den Geheimdienst weiter über die gesetzliche Basis überhaupt, die in einem jeweiligen Land bestehen kann, hinaus. Und was auch wichtig ist, diese Informationen, die von einem ausländischen Dienst kommen, die sind geschützt, die sind besonders geschützt. Die sind auch geschützt vor Gerichten. Ja, es gibt ja im Bombenlegerprozess gibt es ja die Anfrage, die klassifizierten Dokumente, die NATO-Dokumente über die Zeit des Stay Behind zu bekommen. Und das Gericht hatte eine Frage an das Verfassungsgericht gestellt, ob das überhaupt geht und ob die Rechte der Verteidigung über diesem Artikel im Geheimdienstgesetz stehen, der besagt, dass klassifizierte Dokumente selbst den Gerichten nicht gezeigt werden können in einem Prozess. So. Das ist also, glaube ich, davon redet man wenig, aber das ist ein sehr wichtiger praktischer Aspekt der ganzen Frage. Auch bei der Untersuchung ist auch klar, dass zum Beispiel klassifizierte Dokumente, die wir gezeigt bekommen haben, dass die nicht verwendet werden können nach außen. Das ist also in all diesen geheimdienstlichen Sachen ist das ein wichtiger Aspekt. Das heißt, die Organe, die Instanzen des demokratischen Staates, die das untersuchen sollen, werden selber an die Geheimhaltung gebunden. Wir haben noch mit Bodo Ramelow vorher gesprochen, da es in Deutschland auch genauso funktioniert. Die zweite Funktion des Geheimdienstes ist, die Bedrohung des wissenschaftlichen und wirtschaftlichen Potenzials Luxemburgs abzuwenden, also die Bedrohung des Wirtschaftsstandortes, und das ist der nationale Teil, kann man sagen, der Aktivitäten. Bei all diesen Bereichen gelten politische Maßstäbe, keine strafrechtliche, reine politische Opportunitätsprinzipien. So zum Beispiel ist ein russischer Spion hier tätig, ist er automatisch ein Feind, während ein englischer Spion natürlich kein Feind ist, sondern ein Verbündeter. Und man kann sagen, die Welt hat sich eigentlich nicht geändert in dieser Hinsicht. Die russische Botschaft steht übrigens immer noch in Becken. Ja. Man braucht es also nicht viel umzustellen. Übrigens beiderseitig braucht man sich nicht viel umzustellen. Es ist also immer noch, kann man so sagen, die gleichen Stereotypen, die gleichen globalpolitischen, geostrategischen Prinzipien, die sich eigentlich anwenden, zum Beispiel bei der Spionagetätigkeit. Bei der Proliferation, also der Verhinderung, dass Massenvernichtungswaffen verbreitet werden, gelten genauso die Interessen des Westens. Wird ein Teil, das man für die Atomindustrie gebrauchen kann, über den Flughafen transportiert und das Bestimmungsziel ist der Iran, ist es klar, der wird gestoppt. Ist das Bestimmungsziel aber Israel, wird er nicht gestoppt.
wenigstens soweit ich das einschätzen kann, ob schon auch Israel eigentlich auf einer Liste steht von Ländern, die gegen diese Prinzipien verstoßen. Aber einer der wichtigsten Partner des Geheimdienstes ist der Mossad zum Beispiel, sodass ich mir nicht vorstellen kann, dass in der Praxis auch dort was unternommen wird. Bei der Wirtschaftsspionage gelten selbstverständlich Wirtschaftsinteressen, zum Beispiel des Bankenplatzes. Übrigens, über diesen Aspekt haben wir keine Informationen erhalten. Wir haben Informationen erhalten, wo man uns Männer mit Bärten zeigte und so. Also ich bin jetzt vom Coiffeur rausgekommen, aber normalerweise würde ich auch in diese Kategorie fallen. Aber man hat uns keine wirklichen Informationen gegeben über das, was man unter Wirtschaftsspionage versteht. Obschon ja ein Teil dieser Dysfunktionen, wie man sagt, dieses Falschfunktionierens, die hatten ja auch gerade mit diesen Sachen zu tun. Die hatten zu tun mit der Cargolux, die hatten zu tun mit dieser Prospektionsreise in den Nordirak und so weiter. Aber nein, wie das heute funktioniert, das weiß man nicht. Es wurde nur den implizierten Beamten vorgeworfen, dass sie im Dienst Eigeninitiative gezeigt haben und privates Interesse. Aber die Tatsache an der Beteiligung an solchen Wirtschaftsmissionen hat man nicht in Frage gestellt. Man muss wissen, dass in Luxemburg Wirtschaftspolitik besteht hauptsächlich darin, ausländische Investoren anzulocken, respektiv die Profitraten in den emergierenden, aufstrebenden Ländern möglichst abzuschöpfen. Und das ist ein Konsens der ganzen Politik. Und niemand hat eigentlich auch gewollt, dass dazu Informationen an uns weitergetragen werden. Der LSAP-Wirtschaftsminister ist voll impliziert darin. Im Wirtschaftsministerium arbeitet ein Agent des Geheimdienstes 3 Tage in der Woche. Der arbeitet zusammen mit dem Wirtschaftsministerium an solchen Aufgaben. Das heißt, das Wirtschaftsministerium von Kriegge vorher war voll in all diese Affären verwickelt. Aber es geht natürlich jetzt aus politischen Opportunitätsgründen vor allem um die Verantwortung Junckers, weil eben nur so die LSAP mitgezogen hat, um eine Mehrheit im Ausschuss zu bekommen. Der Sicherheitsexperte François Heisburg, übrigens ein gebürtiger Luxemburger, der bekannt ist international als Sicherheitsexperte, auch für die französische Regierung gearbeitet hat, hat, um die Bedeutung des Geheimdienstes zu beweisen, hat er Luxemburg mit Singapur und mit der Schweiz verglichen. Und einer der Agenten hat als Zeuge ausgesagt, dass man sich auch das Modell von Slowenien zum Beispiel nehmen könnte, wo 120 Mitarbeiter zum Beispiel arbeiten für eine mehr als doppelt so große Bevölkerung. Das sind so die Kriterien, die man anwendet. Also dieser Geheimdienst ist schon ein relativ großer Dienst, der auch, glaube ich, der Bedeutung des Wirtschaftsstandortes Luxemburg Rechnung trägt. Das sollte man nie vergessen. So ein Geheimdienst ist so ein Teil der Machtpolitik des Staates, würde ich sagen, in einem privatisierten und globalisierten Umfeld und in den militärischen und politischen Allianzen des Westens, ganz klar. Ich würde auch sagen, das Gleiche gilt für den Begriff des Antiterrorismus. Man sollte dabei nicht glauben, dass es prioritär geht um Sicherheitsfragen in Luxemburg. Natürlich können die sich auch stellen, die werden dann an die Polizei weitergereicht. Es geht hier aber beim Terrorismus vor allem, würde ich sagen, soweit ich das überblicke, um internationale Zusammenarbeit. Erstens im Kontext der islamistischen Bewegung nach dem 11. September 2001 und zweitens im Kontext des politischen Extremismus und Radikalismus. Das ist natürlich der Teil, der uns besonders interessiert. Also erstens das islamistische Milieu. Darüber wurde, wie ich schon sagte, sehr viel berichtet. Man zeigt uns Fotos, Kontakte zu Al-Qaida, Hetzaufrufe aus dem Internet, wahrscheinlich alles Sachen, die schon längst auch öffentlich bekannt sind. Der Geheimdienst selber macht hier eine breit gefächerte Informationsbeschaffung in Luxemburg.
arbeitet mit allen geheimdienstlichen Mitteln, wie Überwachungen, Einschleusungen und so weiter. Und ich glaube, man kann sagen, so der Modus operandi, die Art und Weise vorzugehen, scheint zu sein, wir haben die ganze Spannweite des Islamismus im Fokus, auch zum Beispiel das Umfeld der Schura, das ist die islamische Kirchengemeinschaft, gewisse Moscheen und sogar Asti und Klei. Nicht, weil Asti und Klei verdächtigt werden, islamistische Propaganda zu machen, sondern weil dort Leute zirkulieren, die den Geheimdienst interessieren. Also, das heißt, als Umfeld sind auch solche Organisationen, breite Organisationen, wo alle möglichen Leute in Luxemburg drin sind da auch in irgendeiner Weise im Fokus des Geheimdienstes, auch wenn nicht direkt, aber als Umfeld, das mit beobachtet wird. Und wenn sich etliche Leute zeigen, die interessant sind für den Geheimdienst, dann werden die auch besonders beobachtet. Beobachtet werden Kontakte mit Bosnien zum Beispiel. In Luxemburg gibt es viele ex-jugoslawische Einwanderer, Kontakte mit Bosnien. Beobachtet werden, wenn junge Menschen nach Syrien jetzt reisen. Man weiß ja auch, man kann sich vorstellen, weshalb. Das heißt, wenn Leute auch aus Luxemburg teilnehmen an Kämpfen in Syrien, die ja aber eigentlich von den westlichen Ländern unterstützt werden. Auf jeden Fall sind sie keine terroristische Gefahr für Luxemburg. Aber das ist im Rahmen der internationalen Zusammenarbeit, sieht man in allen Ländern, was bewegt sich in dieser Gemeinschaft und so weiter. Der frühere Operationschef Frank Schneider hat ausgesagt vor dem Untersuchungsausschuss, man versucht sein Terrain zu beschützen, besonders was den ganzen islamischen Extremismus betrifft. Aber ich sehe heute wirklich eher oder einen großen Teil davon im polizeilichen Bereich, sagt er. In anderen Ländern sieht man klar, dass die Dienste, die Polizeifunktionen haben, wesentlich besser mit solchen Problemen klarkommen, wie Dienste, die reine zivile Befugnisse haben. In diesem Rahmen stellen sich nämlich sehr viele andere Probleme, die zu solchen Extremitäten führen. Das sind allgemeine rechtliche Probleme, Asylprobleme und so weiter. Also das ist eine ziemlich realistische Einschätzung eines früheren Mitarbeiters, der aber für diese ganzen Operationen in seiner Zeit natürlich mitverantwortlich war. Das sage ich jetzt nicht, das ist ein bisschen eine karikaturale Geschichte, ich sage sie trotzdem. Es ist nämlich unterschiedliche Bedeutung eigentlich. Man zeigte uns so im Lachen dann einen Ausschnitt, also eine Videoshow, wo ein Luxemburger, Alois aus Luxemburg, anscheinend die jungen Leute kennen dieses Video, wo der sich zum Islam bekehrte, vor einem deutschen Islam, weiß ich nicht, wie man das nennt, und da hat man sich köstlich amüsiert, aber man hat gesagt, man muss aufpassen, man versucht auch in Luxemburg Leute zu gewinnen für den Islam. So. Was hat ein Geheimdienst damit zu tun? Das war keine geheimdienstliche Operation, das hat man einfach aus dem Internet genommen. Aber ich glaube, das zeigt die Mentalität ein bisschen. Todernst dagegen ist die Angelegenheit Taufik. Das ist ein Tunesier, der wurde 2003, 2004 ausgewiesen, gefoltert in Tunesien und es stellt sich heute heraus, das war ausschließlich aus geheimdienstlichen Informationen, vor allem von ausländischen Diensten, wo der ausgewiesen wurde. Juncker hat damals gesagt, wichtig tourisch wie er eben ist, ich weiß, wie gefährlich er ist. Und er hat noch ziemlich gesagt, wir haben die Frau und die Kinder mit ausgewiesen, wir sind ja familienfreundlich. So. Das ist eine Sache, die, glaube ich, muss noch Nachwirkungen bekommen. Heute sagt der heutige Geheimdienstchef, das ist auch zitiert in unserem Bericht, heute würde man aufgrund von 10 Jahren Erfahrung, die Person des Herrn Taufik nuancierter sehen. Nuancierter. Er wurde aber jahrelang gefoltert in Tunesien. So, wir werden noch, glaube ich, mit Asti und Klei und so weiter diskutieren müssen über diese eigentlich besondere Form der Fremdenfeindlichkeit, die sich da zeigt. Derselbe Schneider hat gesagt, und man kann sich zu Recht die Frage stellen, wo der Unterschied ist zu dem, was war, als Leute aus euren Kreisen, das sagt er zu mir,
Zielobjekt waren. Es gibt vom Prinzip her nicht viel Unterschied. Ist eine sehr interessante, würde ich sagen, Feststellung. Ich habe ihn auf den ideologischen Begriff des Terrorismus angesprochen. Da hat er gesagt, und da müsste man sich permanent und intensive damit auseinandersetzen, weshalb man denn aber vielleicht eine nicht-luxemburgische Gesellschaft in Luxemburg, wo es eben weniger spektakulär ist, wenn sie unter Beobachtung steht, oder salonfähiger ist, sie unter Beobachtung zu stellen, ich weiß es nicht. Juncker hat keine Probleme aufgegriffen. Juncker hat keine Problematik formuliert. Er hat sich nur verteidigt. Der ehemalige Operationschef des Geheimdienstes bringt aber zumindest einige Nuancierungen hinein und ein bisschen Nachdenklichkeit in die ganze Frage. Das ist zum Islamismus. Zweitens Extremismus, Radikalismus. Das Aufgabengebiet des Geheimdienstes ist eigentlich der Terrorismus. Das ist eine strafrechtliche Kategorie und die ist strafrechtlich sehr breit gefasst. Da gab es große Diskussionen, als das eingeführt wurde. Übrigens haben außer uns auch noch die Sozialisten und die Grünen dagegen gestimmt, nämlich man ist Terrorist, wenn man irgendeine Straftat begeht, keine sehr große, wo man den Staat zu etwas zwingen will. Oder den Staat zwingen will, etwas nicht zu tun, dann kann das mit 15 Jahren Gefängnis belegt werden, strafrechtlich gesehen. Aber da muss erst einmal eine Straftat erfolgt sein. Der SREL ist auch verantwortlich für den Terrorismus, aber da sind ja noch keine Straftaten passiert. Der SREL erweitert das durch die Gesinnungsschnüffelei, wie Gössner gesagt hat. Der SREL untersucht, wer ist veranlagt, sich so zu entwickeln, dass er einmal Straftaten begehen könnte. Und mit diesem Aspekt werden die Untersuchungen gemacht. Extremismus und Radikalismus sind eigentlich nicht als Begriffe im Gesetz vorgesehen, aber sie sind wichtige operationelle Begriffe. Dabei ich will das noch sagen, und dann werde ich schnell abschließen, Radikalismus wird zum Beispiel folgendermaßen definiert. Das ist ein Prozess, währenddessen Personen in eine ideologische Botschaft und einer Gesamtheit von Ansichten eingeführt werden und dazu ermutigt werden, ihre moderaten und allgemein angenommenen Ansichten durch extreme Meinungen zu ersetzen. Das führt sehr weit. Extremismus, da wird der Begriff aus Belgien übernommen, der hat aber keine legale Basis bei uns. Auffassungen und Ziele, also Extremismus, das sind Auffassungen und Ziele, die rassistisch, ausländerfeindlich, anarchistisch, nationalistisch, autoritär oder totalitär sind und sich entweder politisch, ideologisch, konfessionell oder philosophisch äußern und in der Theorie oder in der Praxis gegen die Prinzipien der Demokratie oder der Menschenrechte sind oder gegen das gute Funktionieren der demokratischen Institutionen oder der anderen Prinzipien des Rechtsstaates verstoßen. Also kein konkreter Gewaltakt ist erforderlich. Es genügt selbst die theoretische Rechtfertigung von Gewalt gegen den Staat, so wie er funktioniert, um Beobachtungen möglich zu machen. Das heißt, bin ich ein Anarchist oder ein radikaler Basisdemokrat, ein Globalisierungsgegner oder ein Hausbesetzer zum Beispiel, wie wir gesehen hatten die letzte Woche, oder ein Freund der bolivarischen Revolution in Venezuela, oder ein militanter Umweltschützer oder Tierschützer, zum Beispiel Animal Rights Organisationen werden überwacht, zum Beispiel Venezuela-Komitee steht auf der Liste, dann kann ich schon unter die Beobachtungen des Geheimdienstes fallen. Das sind alles natürlich nur Einzelbeispiele. Man hat uns keine weiteren Beispiele gegeben. Man muss nachfragen, man muss Fragen stellen, dann bekommt man Teilantworten und dann muss man nochmal anfragen und dann bekommt man vielleicht mal einen Bericht, wie das gelaufen ist. Aber so weit sind wir gar nicht gekommen, denn da war schon die Untersuchung beendigt. Über Castortransporte, internationale Treffen in der Großregion und so weiter könnte ich noch einige Details jetzt geben. Ich verzichte aber darauf. Ich meine auf jeden Fall, dass die Aussage, dass es keine politische Spionage in Luxemburg gibt, dass man die nicht so stehen lassen kann, dass man sie relativieren muss, dass man das in Verbindung mit den theoretischen Möglichkeiten von Begriffen wie Extremismus und Radikalismus aufwiegen muss.
Was ist schlussendlich dann keine politische Spionage? Eine Partei, die sich normal benimmt, die wird auch nicht spioniert. Eine Partei aber, die dazu tendiert, sich, wie Sie sagen, unnormal zu verhalten oder nicht so zu verhalten, wie das die gemeinsamen Auffassungen in der Gesellschaft sind, dann könnten sie schon eventuell überwacht werden. Also das ist noch eine sehr große Frage, und wenn jetzt dieses Gesetz kommen soll über die Reform des Geheimdienstes, müssen wir da sehr gut darauf aufpassen. Noch einmal wichtig ist, Geheimdienstarbeit international zusammen, der Fluss auch der Informationen geschieht international, ohne Begrenzung. Zum Beispiel das Venezuela-Komitee steht auf einer internationalen Liste, das luxemburgische Venezuela-Komitee steht auf einer internationalen Liste, nicht auf einer luxemburgischen. Das heißt, Venezuela ist ein Schurkenstaat und als solcher steht er natürlich auf der Liste. So, dann der ganze Aspekt kommt noch dazu, der Datenbanken, Eric Snowden und so weiter, gehe ich nicht weiter darauf ein, aber ich glaube, das ist auch ein wichtiger Aspekt, wie heute Überwachung konkret geschieht. Das geschieht nicht mehr so primitiv wie damals in der Akte von Justin Turpel und anderen hier im Saal, wo wir Sachen nachlesen können, die ziemlich lamentabel sind und ziemlich primitiv, stupide Überwachungen sind. Ich glaube, dass das heute wahrscheinlich subtiler geschieht und auch das Internet eine ideale Plattform auch ist, herauszufinden, was die Leute denken und wie sie sich organisieren. Und ich denke deshalb schon, dass ein solcher Geheimdienst eine Gefahr ist für eine Demokratie. Ich fürchte nur, die ganze Diskussion, die wir jetzt hatten, dass die dazu führt, dass der Geheimdienst noch weiter legitimiert wird, noch weitere Instrumente bekommt. Übrigens, Rolf Gössners letzter Satz vor der Untersuchungskommission war: Meine Befürchtung ist, dass dieser Ausschuss dazu führt, dass der Geheimdienst weiterhin noch legitimiert werden soll, anstelle, wie er es forderte, abgeschafft oder zumindest grundlegend reformiert wird. Und ich zitiere einen Satz noch aus den Schlussfolgerungen: Man muss die nachrichtendienstlichen Praktiken mit einer Geschichte umgeben, um ihnen eine größere Akzeptanz bei der Bevölkerung zu verschaffen und so ihre Legitimation im verfassungsmäßigen und demokratischen System Luxemburgs zu fördern. Mise en récit du renseignement heißt das im Französischen. Das ist eine der Schlussfolgerungen der Untersuchungskommission. Und ich hoffe, dass Sie jetzt verstehen, weshalb ich mich nur enthalten habe bei diesem Bericht. So. Liebe Genossinnen und Genossen, Freunde, ich fühle mich wie zu Hause, wenn ich dem zuhöre, außer dass die Sprache uns noch ein bisschen trennt. Ihr gebt euch viel Mühe, mit mir Deutsch zu reden. Ich gebe mir wenig Mühe, mit euch eure Sprache zu sprechen, und bin trotzdem dankbar, heute hier sein zu können. Bei manchen der Geschichten fallen mir 10 weitere Geschichten aus Deutschland ein. Murat Kurnaz, ein Mensch, der in Bremen um Asyl nachgesucht hat, der Aufenthaltsrechte hatte, flog einmal, was ein schwerer Fehler war, nach Pakistan, um dort 14 Tage in einer Moschee zu beten. Also, dass ein Moslem in eine Moschee geht, sollte hinlänglich bekannt sein, zumindest für denjenigen, der sich mit Glauben und gläubigen Menschen beschäftigt. Er hatte einen Fehler gemacht. Er hatte sich eine Hose gekauft, die so Cargo-Pants, wo man viel reinstecken konnte. Das hatte der Geheimdienst in Bremen festgestellt. Und seine Eltern haben ihm ein Fernglas geschenkt, mit dem man auch nachts gucken kann. Das wurde als Nachtsichtgerät ausgegeben. Als er in Pakistan ankam, wurde er verhaftet, nach Afghanistan verschleppt, von dort nach Guantanamo gebracht, und dort verschwand er über Jahre. Der deutsche Außenminister Joschka Fischer hörte von dem Fall. Die Eltern meldeten sich immer wieder über die Grünen und sagten: Holt unseren Sohn da raus. Der deutsche Außenminister Joschka Fischer ergriff mehrere diplomatische Initiativen, um Murat Kurnaz aus Guantanamo zu holen, dessen einziger Fehler es war, in einer Moschee in Pakistan beten zu wollen.
und dessen größerer Fehler es war, sich eine irgendwie hochpraktische Hose zu kaufen und noch ein Fernglas mitzunehmen. Ich habe dem Untersuchungsausschuss im Deutschen Bundestag angehört, 2005 bis 2009, als Murat Kurnaz dann endlich freigelassen war. Und dann stellte sich folgende Geschichte raus. Die Stadt Bremen als Bundesland entzog die Aufenthaltsberechtigung von Murat Kurnaz, weil er sich nicht zum richtigen Zeitpunkt in der Ausländerbehörde in Bremen gemeldet habe und damit sein Aufenthaltsstatus verfallen sei. Wir konnten dann im Untersuchungsausschuss beweisen, dass das Bundeskriminalamt mit 2 Beamten in Guantanamo waren, bei Murat Kurnaz, ihn dort vernommen haben, bei unseren lieben Freunden, also die kamen in Guantanamo rein, die wussten, wo er war, während der deutsche Außenminister nicht wusste, wo er war und immer bestritten wurde, dass er da war. Wir haben die beiden Beamten gefragt, wer sie denn munitioniert hat mit den Fragen, die sie gestellt haben. Ja, Amtshilfe. Also das ist sozusagen das praktische Beispiel von dem, was Serge jetzt im Kleinen erzählt hat. So läuft es dann bei uns im Föderalstaat. Das Landesamt für Verfassungsschutz gibt an das Bundeskriminalamt die Fragen, die man ihm stellen soll, dort. Nämlich, wen er kannte, wo er hin wollte und. Immer die Unterstellung, er ist Islamist, er ist Terrorist, also quasi hat er den Sprengstoffgürtel um den Bauch, als er da losgeflogen ist. Und falls er das nicht hatte, wollte er es dort werden, um dann für den Mohammed und den Islam sich aufzuopfern. So die Behauptung. Ich habe den Leiter des Landesamtes für Verfassungsschutz dann befragt im Deutschen Bundestag, ob er mir den Unterschied zwischen Islam und Islamist erläutern könnte. Und wenn er es mir erläutert, ob er mir die wissenschaftliche Begründung dazu liefern könnte. Das wäre doch das Mindeste, was ich erwarte, wenn man einen Stempel amtlicherseits einem Menschen aufdrückt, mit dem er anschließend verhaftet, verschleppt und über Jahre hinweg in Guantanamo ohne jedes rechtsstaatliche Verfahren eingeknastet wird. Ausgangspunkt war die Analyse eines deutschen Geheimdienstes. Dann hat der Beamte mir gesagt, ja, das könnte er sagen. Und dann habe ich zurückgefragt, ob es in der Behörde in Bremen einen Theologiewissenschaftler gibt, der sich mit den Theologien auskennt. Weil ich dann schon gerne wissen möchte, reden wir von einem Wahhabiten, reden wir von einem Salafisten, reden wir von einem normalen Moslem, in welche Moscheegemeinde er in Bremen gegangen ist und woher Sie schlussfolgern, dass diese Moscheegemeinde Salafisten oder Wahhabiten sind. Und wenn wir schon dabei sind, würde ich dann gerne noch wissen, warum wir das saudische Königshaus als Waffenpartner unterstützen, aber die Wahhabiten immer bei uns verfolgen. Daraufhin guckte er mich völlig fassungslos an und sagte, darauf könnte er jetzt keine Antwort geben, weil Sie hätten das alles nur aus der Literatur abgeleitet. Sie hätten keinen Islamwissenschaftler. Dann habe ich nochmal nachgefragt. Ich wäre ja gläubiger Christ. Das könnte ich auch zugeben. Ich wäre auch Sozialist und Demokrat, wäre ich auch alles. Macht mich alles verdächtig. Deswegen habe ich ja seit 30 Jahren Horch und Guck an meiner freundschaftlichen Seite. Also wie Rolf Gössner, sozusagen mein Freund Rolf Gössner und ich vereint sozusagen eine 30-jährige Freundschaft mit dem Bundesamt für Verfassungsschutz, die fein säuberlich über uns alles erfassen, vielleicht auch den heutigen Abend. Auf meine Nachfrage, ob er mir jetzt als guter Christ erklären könnte, wo der Unterschied zwischen evangelisch, evangelikal und Kreationist wäre. Daraufhin sagt er, das Wort Kreationist hätte er noch nie gehört. Das sind die Menschen, die Entscheidungen darüber treffen, ob andere Menschen verhaftet, eingeknastet, weggebracht werden, ohne jedes rechtsstaatliche Verfahren. Ein einziges Beispiel, das ist das wie mit dem Tunesier, also das, was hier in Tunis passiert ist. Dieselbe Linie. Wir haben von diesen Ämtern 16 und ein Bundesamt, wir haben noch ein militärisches Abschirmdienst und wir haben dazu noch den Bundesnachrichtendienst. Und was mich hierher gebracht hat, war die Arbeit von Serge, wofür ich sehr danke, dass er hier im Untersuchungsausschuss immer wieder bestimmte Fragen gestellt hat, während ja gleichzeitig vor dem Gericht hier der Bombenlegerprozess stattfindet. Beides hat mich elektrisiert, weil auf beide Themen bin ich bei mir in Thüringen gestoßen. Nicht über den Luxemburger Geheimdienst, sondern über die Verbindung unseres Auslandgeheimdienstes. Weil wenn der Kramer Junior hier aussagt, dass sein Vater offiziell nach außen
Mitarbeiter der Bundeswehr sei, aber in Wirklichkeit BND-Mitarbeiter war und er derjenige war, der die Munition, den Sprengstoff, die Waffen besorgt hat, die hier in Luxemburg in den 80er Jahren zur Sprengung der Strommasten geführt hat, dann macht mich das im höchsten Maß hellhörig. Was mich eher wundert, und deswegen habe ich mit Serge telefoniert, habe gesagt, ich würde gerne kommen, nicht nur, dass wir eine Veranstaltung machen, nicht nur, dass ich ihn im Wahlkampf unterstütze oder der Lenk im Wahlkampf unterstütze, sondern dass wir darüber reden, was uns eigentlich da verbindet. Was sehen wir da eigentlich? Nicht nur irgendeinen individuellen Skandal, sondern doch Verbindungslinien, bei denen man im höchsten Maß hellhörig sein muss. Wenn in Luxemburg in den 80er Jahren Strommasten gesprengt werden, in der Zeit, in der in Italien das Attentat auf Bologna stattfindet, eines der schrecklichsten Attentate, das sofort den Linken in die Schuhe geschoben wurde. Und wenn der Hauptakteur aus Italien zu dieser Zeit auch in Luxemburg zumindest eine Steuernummer hatte und zumindest eine Adresse hatte und auch mit einem Hubschrauber gesehen worden sein soll, man muss sich ja mal im Konjunktiv formulieren. Wenn dem aber so ist, und ein BND-Mann den Sprengstoff besorgt hat, der hier zur Explosion gebracht wurde, dann will ich das erweitern um das Sprengstoffattentat auf das Münchner Oktoberfest, auch 80er Jahre. Und Kramer Junior sagt hier in Luxemburg, mein Vater war derjenige, der das militärische Sprengmaterial auch für die deutschen Neonazis oder Altnazis zur Verfügung gestellt hat. Wir reden also über eine Tat in Deutschland, in München. Der Täter ist identifiziert worden, der Täter ist gestellt worden und leider verstorben, also beim Zugriff tot. Man kann ihn nichts mehr fragen. Das Ergebnis davon allerdings ist, der deutsche Alltag ist zur Tagesordnung übergegangen, hat gesagt, Einzeltäter, verwirrter, ideologisch geprägter Einzeltäter, in Wirklichkeit ist er aus der Wehrsportgruppe Hoffmann. Karl-Heinz Hoffmann ist derjenige, der an dem Tag, an dem das Münchner Oktoberfestattentat geschah, mit einer großen Kolonne von militärischen LKWs in Nürnberg gestartet ist Richtung München. Also es ähnelt schon ein bisschen dem Marsch auf den Feldhirnhügel. Er wird gestoppt und erklärt, das sei reiner Zufall, er hätte überhaupt nichts davon im Attentat gewusst. Und er sei Militarierhändler. Deswegen hätte er nur zu einer Überführung diese vielen Autos bei sich gehabt. Wir reden von Militärautos, mit denen er in den 80er Jahren in Deutschland durch die Wälder gefahren ist und dort gezeigt hat, was eine Wehrsportgruppe kann, nämlich Wehrsportübungen, Kampfübungen mit Waffen, mit Munition. Ich erwähne das deswegen, weil in der gleichen Zeit ein Herr Lemke gefasst wird, von dem Kramer Junior auch redet. Lemke wird gefasst durch Zufall. In Uelzen in Niedersachsen schlägt ein Waldarbeiter einen Pfosten ein, um einen Zaun zu ziehen, trifft auf eine Kiste, die Kiste ist verpackt, mit Draht umwickelt und mit einer Folie verpackt. Er ruft die Polizei und man findet in der Region 4 weitere Kisten. Und dann fängt man an, hellhörig zu werden und stellt fest, die Kisten gehören einem Herrn Lemke, der mittlerweile in Sachen Münchner Oktoberfest bei der dortigen Landeskriminalamt namentlich schon genannt worden ist als ein hochbewaffneter Vertreter der Nazi-Szene in Deutschland. Man findet anschließend bei Herrn Lemke 156 Kilo Sprengstoff, 230 Sprengkörper, 211 Anzündmittel, 146 Meter Sprengschnur, 2005 Sprengkapseln, Sprengmittelzünder, Schnurkapseln, elektrische Sprengkapseln, Minenzünder, 51 Flammenkampfmittel, 17 Handflammenpatronen, 23 Treibladungen und so weiter und so weiter. In 38 Erddepots in Uelzen. Kramer Junior sagt hier in Luxemburg aus, das hat mein Vater besorgt. Jetzt kann man sich über Kramer Junior streiten. So ganz knusper auf der Kirsche scheint er nicht zu sein. Und wenn jemand sein Leben lang so getrieben ist, kann ich gut nachvollziehen, dass man dann auch irgendwann getriebener ist. Wenn es aber nur ansatzweise stimmt, und darauf deutet viel hin, dass der Bundesnachrichtendienst in Luxemburg war, dann muss man sich mit den Strukturen der Taten beschäftigen. Also weniger darüber, wie spektakulär ist nun Kramer Junior oder was ist hier sonst noch anzubringen, weil dann kommen wir auf das, was hier im Bombenlegerprozess eine Rolle spielt,
nämlich die Strategie der NATO Stay Behind. Also wenn der Kalte Krieg sozusagen in einen heißen Krieg umstürzt, die Russen überall vormarschieren und wenn sie dann durchmarschiert sind in Europa, sollen bewaffnete Einheiten aufstehen und Guerillakrieg führen. Dafür braucht man Erddepots, dafür braucht man auch Hilfstruppen, dafür braucht man auch Akteure, die in der Lage sind, das hinter den feindlichen Linien zu praktizieren. Wenn das die Aufgabe der Geheimdienste ist oder eines Teils der Geheimdienste, dann machen diese Verbindungen Sinn. Wir haben in Deutschland sowas in den 50er Jahren schon mal gehabt, das hieß Verband der deutschen Jugend, die waren auch bewaffnet, das war so streng in der Wehrwolf-Tradition. Der Lemke nannte sich selber, als er gefasst wurde, er nannte es die Zeit der Wölfe. 4 Tage nachdem er gefasst wurde, lag er leider erhängt in seiner Zelle. Schnitt, jetzt reden wir von NSU, den aktuellen braunen Terror in Deutschland, 20 Jahre später. Es gibt eine Verbindungslinie, die heißt Karl-Heinz Hoffmann, der, von dem ich hier sprach, der, von dem Kramer in Luxemburg immer spricht. Karl-Heinz Hoffmann ist direkt 1989, als die Grenze zur DDR aufging, direkt in seinen Heimatort Kala zurückgekehrt. Kala ist in Thüringen. Die NSU-Täter sind alle aus Thüringen. Wir reden von der Region Jena, Kala, Saalfeld, Gera. Wir reden von den Organisationen Thüringer Heimatschutz, Blood and Honor, Combat 18. Combat 18 ist die englische braune Terrorgruppe, die enttarnt worden ist. Die haben das gesamte Modell, was der NSU praktiziert hat, alles schon praktiziert. Es ist alles dokumentiert und allen Geheimdienstlern bekannt. Es ist überhaupt kein Geheimwissen. Das heißt führerloser Widerstand, das heißt kleine Zellen bilden, abtauchen, keine Spuren hinterlassen. Und die deutschen Politiker haben sich hingestellt, haben gesagt, als die neuen rassistischen Morde begangen worden sind, haben sich hingestellt und haben gesagt, die konnten wir gar nicht als Terrorgruppe identifizieren. Die haben ja keine Bekennerschreiben abgegeben. Combat 18 sagt, das ist die Strategie, keine Bekennerschreiben abgeben. Weil rassistische Morde die perfide Methode haben, in dem Milieu der Migranten Angst zu verbreiten. Um Angst geht es und damit sind wir wieder bei der Gladio-Strategie, bei der Stay-Behind-Strategie. Strategie der permanenten Spannung. Und die übertragen mit rassistischen Momenten führt dazu, dass man in Migrantenfamilien panische Angst machen will. Und jetzt noch sozusagen als Geschichte obendrauf, als man die NSU-Täter endlich hatte, in dem Umfeld, findet man auf einmal einen Obdachlosen in Bayreuth, der mit einem Rucksack im Wald rumläuft. Beim Zugriff wird er leider erschossen. Und man findet im Rucksack lauter Lagepläne, die man nicht entziffern kann. Als man sie entziffert, nach 2 Jahren Arbeit, findet man 38 Erddepots gefüllt mit Sprengstoff, Nagelbomben, Munition, Waffen, alles, was man sich wünscht, weil deutsche Obdachlose sammeln sowas und legen dann Erddepots an. 8 von den Erddepots alleine sind in der Region um Saalfeld gefunden worden. Also die Region, in der Nähe, in der Karl-Heinz Hoffmann seit 1989 existiert. Um diese ganze Struktur wabern komplett Blood and Honor, also eine internationale Organisation von Rechtsterroristen. Hinlänglich bekannt, gibt es sogar in ihrer Wirkung bis nach Luxemburg. In den nordischen Ländern stark angereichert um Hammerskins und Ähnliches. Blood and Honor geht in Thüringen aus und ein. Der Hauptakteur in Thüringen ist der Schatzmeister von Blood and Honor, der bundesweiten Organisation. Am Tag, als der deutsche Innenminister Blood and Honor verbietet, besucht der Geheimdienst von Erfurt unseren Schatzmeister in Gera, Marcel D. Danach kommt das BKA, macht eine Hausdurchsuchung und findet nichts. Das BKA notiert, sie hätten noch nie so eine saubere Wohnung gefunden. Warum auch? Weil er hatte ja vorher Besuch. Auf Fragen an den Beamten, ob er dort war, ja, aber man hätte nur Kaffee getrunken. Auf Nachfragen von uns im Untersuchungsausschuss, ob Marcel D. V-Mann sei, ja, man hätte ihn auch regelmäßig bezahlt. Und jetzt kommen wir auf die Frage, die Serge schon am Beispiel von Luxemburg erläutert hat. Wozu braucht man Geheimdienste? Was treiben Geheimdienste?
Welchen Kollateralschaden haben wir als Demokraten in einem demokratischen Rechtsstaat von Geheimdiensten? Marcel D. war V-Mann, Blood and Honor. Der Thüringer Heimatschutz, gegründet von Tino Brandt, ist die Mutter sozusagen des NSU-Terrors, also der braunen Terrorzelle. Wobei diese Zelle eben nicht 3 oder 5 Leute sind, wie man bei uns gerne in der Öffentlichkeit versucht, den Leuten vorzugaukeln. Wir reden von möglicherweise 40 oder 50 im inneren Kern, die gewaltbereit, aktionsorientiert zusammengearbeitet haben. Und wir reden mittlerweile von 500, die das Umfeld, das aktive Umfeld von diesen 40 oder 50 Akteuren ist. Angeklagt ist in München nur Frau Zschäpe und unsere Öffentlichkeit berichtet darüber, ob sie die Haare linksrum gekämmt hat oder rechtsrum und ob sie die Bluse so anhat oder ähnliches und ob sie grimmig guckt oder nicht. Über Terrorismus wird im Zusammenhang des Zschäpe-Prozesses gar nicht berichtet. Über 9 ermordete Menschen aus rassistischen Gründen wird so gut wie nicht berichtet. Also das wird sozusagen immer mal mit erwähnt. Deswegen ist der Prozess für die Angehörigen, für die Rechtsanwälte der Nebenkläger, also die Nebenkläger lassen sich über Rechtsanwälte dort vertreten, damit den Opfern endlich wenigstens mal ein Status zugemessen wird. Selbst den Status als Opfer hat man diesen Familien genommen. In Deutschland hat man ermittelt gegen die Familien und gegen die Ermordeten. Und die Geheimdienste haben zu keinem Zeitpunkt ihre Informationen darüber geliefert, was sie wussten. Also die bayerische Sonderkommission, die sich perfiderweise auch noch Dönermord nannte und sich in der Zeitung immer als Dönermord hat titulieren lassen. Wir reden von braunen Terror. Aber Dönermord ist die Verharmlosung, weil man schiebt es den Türken selbst in die Schuhe. Und dass da noch ein Grieche umgebracht worden ist, das war wohl ein Versehen. Dass es einen Profiler gab bei der Polizei, der gesagt hat, das ist ein rassistischer Mord, wurde unter den Teppich gekehrt, weil die Kollegen von der Polizei beim Geheimdienst nachgefragt haben, ob es Informationen gibt. Antwort des Geheimdienstes, nein. Thüringer Heimatschutz, Ausgangspunkt der ganzen Geschichte. Tino Brandt hat 200.000 Mark direkt vom Geheimdienst für Aufbauarbeit gekriegt. Offiziell verbucht als V-Leute-Lohn. Er sagt, ich habe es alles in die Organisation gesteckt. Tino Brandt berichtet, wenn ich gefahren bin und ein Observationswagen der Polizei hinter mir gefahren ist, habe ich meinen V-Mann-Führer angerufen, dann ist ein V-Mann, ist ein Observationsfahrzeug des Geheimdienstes hinter dem Polizeiwagen hergefahren, aber nicht um mich zu observieren, sondern die Polizei zu observieren. Alle Strafverfahren gegen Tino Brandt wurden eingestellt. Kein einziges in der Zeit, solange er geführter V-Mann war, ist jemals zur Anklage gekommen. Tino Brandt sagt seinen Gesinnungsgenossen, wenn bei uns ein Spitzel eingeschleust wird, kostet es mich einen Anruf und ich kann ihn enttarnen. Sein ganzer Mythos in der Szene ist vom Verfassungsschutz mit aufgebaut worden, damit er als unangreifbar bei seinen Gesinnungsgenossen war. Jeder Vierte im Thüringer Heimatschutz war bezahlter Spitzel vom Geheimdienst. Deswegen sagen wir, der Geheimdienst hat die Nazi-Szene in Thüringen erst möglich gemacht. Ohne den Geheimdienst wäre es gar nicht möglich gewesen. Jetzt entschlüsseln wir das alles rückwärts in den Untersuchungsausschüssen. Das kostet uns viel Kraft, viel Nerven und viele Zeit von Abgeordneten, die sich da zurzeit sehr engagieren. Wir sind aber im Bundestag drin, wir sind in Sachsen drin und in Thüringen drin. Und wir prüfen Akte für Akte. Und wir kommen immer mehr auf die Strukturen der Geheimdienste. Der militärische Abschirmdienst berichtet, Bundeswehrsoldaten kommen zurück von einer Farm in Südafrika und sie berichten, wir konnten alles an Schießübungen machen, was man sich nur wünscht. Schießen, was das Herz begehrt. Notiert der militärische Abschirmdienst von ihren V-Leuten. Nur Handgranaten werfen, das hat nicht geklappt, die waren nicht da müssen wir noch mal nach Polen fahren und üben Handgranaten werfen. So weit war den Geheimdiensten bekannt, dass die Szene längst sich militarisiert hat. Ein zweiter Punkt, ein Nazi aus Sachsen besorgt für die 3 Untergetauchten die Waffen, schreibt eine SMS an einen Nazi in Brandenburg. Wo bleibt der Bums? Dieser Satz ist heute dokumentiert in der Schäfer-Kommission. Das Besondere an dem Satz ist allerdings, dass Schäfer, Richter Schäfer, der für uns die Untersuchung geführt hat als Land Thüringen, feststellt, die SMS ist an ein Handy gegangen eines Innenministeriums aus Brandenburg.
dann sind wir der Sache nachgegangen, weil es doch durchaus ungewöhnlich ist, dass ein Nazi einem anderen Nazi auf ein Handy des Innenministeriums fragt, wo bleibt die Waffe? Jetzt stellt sich raus, folgendes Szenario: Der saß zu dem Zeitpunkt im Knast, der bezahlte V-Mann der Nazis, Herr Piatto. Der wurde von seinem V-Mann-Führer aus dem Knast abgeholt, hat einen Tag Urlaub gekriegt, ist mit dem Verfassungsschutzauto nach Sachsen gefahren, zu seinem Nazi-Treffen, hat mit denen die Verabredungen getroffen und pünktlich zum vereinbarten Termin stand er wieder da, ist bei seinem V-Mann-Führer wieder ins Auto gestiegen und wieder nach Brandenburg in den Knast gefahren. So kooperativ sind wir, wenn es in Deutschland um Geheimdienst und Nazis geht. Man ist einfach sehr, ja, das ist die Resozialisierung von Knastbrüdern. Oder was immer man dazu sagen will. Wir stehen jedenfalls mit jedem Tag nur noch fassungsloser davor. Und um der ganzen Sache noch eine Krönung aufzusetzen, als wir in Thüringen durchgesetzt haben, dass alle Akten der Geheimdienste ungeschwärzt den Untersuchungsausschüssen vorgelegt werden müssen. Serge würde sich freuen, wenn der Untersuchungsausschuss hier noch ein bisschen laufen würde, damit man noch ein paar Fragen stellen kann. Wir haben in Thüringen durchgesetzt, die Akten werden ungeschwärzt den Parlamentariern vorgelegt. Am Anfang undenkbar. Die geben nichts raus, kein Stück Papier. Dann haben sie einen Teil schon dem Schredder zugeordnet. Deswegen heißt unser Buch ja Schreddern, Spitzeln, Staatsversagen. Dann werden die Akten endlich freigegeben, weil unser Innenminister irgendwann die Nase voll hat von uns und sagt, dann kriegt er jetzt alles. Strategie heißt überschwemmen. Also kriegten wir Hunderttausende von Seiten. Allein in dem Prozess in München sind mittlerweile 350.000 Blatt Papier ins Verfahren eingebracht worden. Nur damit ihr eine Vorstellung habt, was da Anwälte im Moment leisten müssen. 350.000 Blatt Papier. Ich war gestern gerade in München und habe mit einer Nebenklägerin eine ähnliche Veranstaltung gemacht. Wir setzen durch, dass die Akten ungeschwärzt den Parlamentariern zugestellt werden und dann werden sie mit 2 Kleinbussen von Thüringen nach Berlin zum dortigen Untersuchungsausschuss auch gebracht, damit die gleichen Akten haben wie wir. Zwischendrin ruft mich der Innenminister an und sagt, stell dir vor, CDU-Mann, ich habe aber einen ganz guten Draht mittlerweile auf all diesen Gründen. Und er sagt, meine Landesinnenminister wollen verhindern, dass die beiden Kleinbusse in Berlin ankommen. Es soll von Niedersachsen schon Polizei eingesetzt worden sein, die die beiden Kleinbusse auf der Strecke aufhalten wollen. Die sollen eingezogen werden, damit sie zum Bundestag nicht gelangen. Wir reden über deutschen Alltag, wenn es um Geheimdienste geht, weil in ihre Karten wollen sie sich nicht gucken lassen. Und die Delegitimierung wollen sie nicht zulassen, weil sie wollen eigentlich immer wieder deutlich machen, da ist halt was schiefgegangen, Pech gehabt, schade drum. Aber jetzt auch noch beschimpft werden, ist großer Mist. Wir reden aber von 9 ermordeten Menschen, die aus rassistischen Gründen ermordet worden sind. Wir reden von einem Staatsversagen, weil der Staat Mitbetreiber der Entwicklung war. Nicht nur, dass die Polizei früher hätte stoppen können, sondern, also ein Beispiel, die Nagelbombe, die in Köln eingesetzt wurde, ist verblüffend ähnlich der Nagelbombe, die man beim Obdachlosen in Saalfeld in seinem Erddepot gefunden hat. Aber darüber wird nicht geredet. Also, ihr findet diese Erddepots in Bayreuth in der Lokalzeitung und dann bei denen Rechercheteams, die sich mit dem Thema Neofaschismus in der heutigen Zeit beschäftigen. Die berichten darüber. Stern oder Spiegel berichtet nicht darüber. Das ist eher so, dass man dann die große Linie drüber weghuscht. Eine letzte Betrachtung, warum ich im Moment so elektrisiert bin und sage, ich habe ein hohes Interesse auch aus Luxemburg zu hören, ist einmal dieses Komitee für Antikommunismus, weil da muss man einfach mal sehen, was ist hier ideologisch in den 80er Jahren in Luxemburg abgelaufen, wer waren die Verbindungsträger bis in die Neonazi- und Altnazi-Szene hinein. Und es gibt eine aktuelle Szene, die arbeiten wir nach, deswegen war ich letzte Woche auch in Johannesburg. Es gibt 3 Farmen in Südafrika, auf denen unsere Nazis zum Schießen trainieren geflogen sind. Es ist ein Dr. Nordbruch, es ist ein Herr Rade, Reinhold Rade und es ist ein österreichischer Altnazi, Manfred Sixt. Klaus Nordbruch ist derjenige, der Tino Brandt eingeladen hatte zu Schießübungen. Und er ist derjenige, der bei Blood and Honor Konzerten in Deutschland regelmäßig aufgetreten ist, sozusagen als der nette Chefideologe
aus dem fernen Südafrika. Reinhold Rade ist derjenige, der 2 österreichischen Bombenbauern Unterschlupf in Sachsen geboten hat. Er ist der Arbeitgeber von Karl-Heinz Hoffmann. Das Auto, mit dem Karl-Heinz Hoffmann in Kahla rumfährt, ist zugelassen auf eine Firma von Reinhold Rade. Er ist wiederum derjenige, der eine große Farm in Südafrika betreibt. Und Manfred Sixt ist derjenige, bei dem ein Nazi aus Brandenburg und Berlin, Nick Greger, der auch im Prozess in München jetzt eine große Rolle spielt. Nick Greger ist dort gewesen, um zu gucken, ob man auf der Farm von Manfred Sixt trainieren kann. Die ideologischen Strukturen in Südafrika sind Versammlungen und Veranstaltungen, wo man regelmäßig vom bewaffneten Kampf in Europa spricht. Da geht es um die Nagelbombenleger, da geht es um Blood and Honor, da geht es um Combat 18 in England, da geht es um den Laserbomber aus Schweden. Und ihr merkt, wir sind 20 Jahre nach der Kalten Kriegsstrategie immer noch in den gleichen Strukturen. Und die Frage, die uns da bewegt, ist, wer ist die ordnende Hand, wer steckt dahinter? Oder in der Türkei würde man sagen, wo ist der tiefe Staat? Wo ist die zweite Abteilung? Wo ist die Ebene darunter, die das lenkt und leitet? Und deswegen, und damit will ich Schluss machen, halten wir Geheimdienste für Objekte, die in einer freien Demokratie und in einem demokratischen Rechtsstaat nicht zu suchen haben. Das System Geheimdienste ist nicht kontrollierbar. Das System Geheimdienste führt zu dem, über was wir den ganzen Abend geredet haben. Sei es in den 80er Jahren die Bombenlegeraktion hier, die seltsamen Zufälle, die man hier vorher feststellen konnte und das Ablenken hinterher, oder sei es bis heute bei uns die Verbindung, wo eben Taten begangen werden, wo munitioniert wird, wo Waffen besorgt werden, immer in dem Traum, dass man ja wieder mal irgendwie mit der Waffe in der Hand die Macht übernehmen könnte. Wer immer diesen Traum auch träumt, das ist nicht immer zwingend nur der Nazi. Bei uns sind es Nazi-Strukturen. Aber diejenigen, die dahinter arbeiten, die das organisieren, anleiten und am Laufen halten, sind eben auch Leute, die in militärischen Strukturen gut vernetzt sind. Und deswegen interessiert mich das, was Kramer Junior hier in Luxemburg aussagt, aufs Heftigste. Und ich würde gerne wissen, wer waren diejenigen, die hier Paten standen für all diese Modelle, die das ermöglicht haben? Und wenn wir uns politisch auseinandersetzen, muss unsere Haltung sein, die Selbstermächtigung des Menschen ist der zentrale Punkt, um als Demokrat handeln zu können. Also wenn Nazis aufmarschieren, müssen wir uns selber in den Weg stellen. Wir brauchen keine Geheimdienste dazu. Und wenn Straftaten begangen werden, dann hat die Polizei zu handeln. Was wir brauchen, ist eine Stärkung der Demokratie und des Wissens über solche Verbrecher, die aus ideologischen Gründen die Ungleichheit als Prinzip wieder in den Mittelpunkt von Handeln politischer Konzepte stellen wollen. Diese Aufklärung, die brauchen wir. Also Geld für Aufklärung und Information, bitte gerne. Geld für Geheimdienste, nein danke, Geheimdienste haben in einer Demokratie nichts zu tun.